Kommst du? Traum und holen im Wald. Welch groß und witz beim Schirr nicht bleiben. Darf ich kurz vorstellen? Donnerrütter. Und das ist Engli, ein Türke. Nenn ihn bloß nicht Eugen. Nein, du Türke. Oft warst du nicht gekämpft. Aber der ist in Ordnung. Glaub mir, ich kenn ihn auch so... Türke, was ist? Zeigst du dich oder bist du ein Feigling? Und frei gegen den Wald? Das darf nicht sein. Ja, ho, ho, ho. Hattet ihr euch? Treib dem Äpfel. Füttt aus, Leute. Ja, wo's warten? Bis ich das Ruf anwerfen? Jetzt nehmt ich's auch mit dir. Reib an euch. Ey, wie wollen die Rüsten da? Der schwingt dir ein Schwert. Hat ja wohl eine Schraube locker. Ey, kannst mich doch jetzt nicht alleine lassen mit dem Verrückten in der Ritterrüstung. Doch, können wir. Von einem wildgewordenen Blechbüchse hast du nichts gesagt. Klapp dein Kind doch alleine. Hops, leucht ihr Feigen mit. In alter Zeit, was ich verflogen. Hilfe, der Ritterrüstung. Ja, ho, ho, ho. Haha, Donnerwetter sind die ausgebüxt. Beziehungsweise die hast du ganz schön in die Flucht geschlagen, Donnerritter. Ja.